Mann, es ist nicht leicht, William Shatner zu sein. Schauspieler, Sänger, Ranger, Allround, Macho Hombre, oh yeah. Es wird Zeit, mich endlich in den Schlaf zu beamen. Reality-TV war noch nie so grausam. Oh! Du wirst gebraucht. So. Du bist zurückgekehrt, mon amour. Ach, s'il vous plaît. Ich weiß, dass ich es nicht verdient, aber bitte gib mir eine allerletzte Chance. Warum du ihr bist, das ist doch überhaupt nicht wichtig. Was zählt, ist nur unsere Liebe. Oh, lass uns zusammen fortgehen. Ich verfluche dich. Da ist die Adresse, da findest du sie. Endlich, das Geheimnis gehört uns. Sie werden unsere Forderungen jetzt erfüllen müssen. Du! Er hat mich getroffen! Dank Ihnen ist die Welt wieder sicher. Gehen. Mann, wo kommen bloß andauernd diese Dinger her? Weiter geht's auf adultswim.de.